Novena zum heiligen Antonius, fünfter Tag Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Novene zum heiligen Antonius von Padua um Wiedergewinnung der menschlichen Werte in unserer Gesellschaft und des verlorenen Glaubens in der katholischen Kirche unseres Landes. Heiliger Antonius, glorreicher heiliger Antonius, bevorzugter Gottesfreund und mildreicher Helfer in jeder Not. Wir nehmen in unseren großen und schweren Anliegen, jetzt kann man Anliegen nennen, unsere Zuflucht zu dir. Bitte mit der seligsten Jungfrau und dem heiligen Vater Franziskus für uns. Damit wir starkmütig und mit Gottes Gnade dem Weg gehen, den er zu unserem ewigen Heile bestimmt hat. Fünfter Tag, Novene zum heiligen Antonius von Padua. Heiliger Antonius, du treuer Diener des Allerhöchsten, du warst dazu bestimmt, Gottes Wort zu verkünden. Du wurdest mit Wundermacht ausgestattet und durftest sogar das Jesuskind in deine Arme schließen. Hilf uns, dass wir stets eifrig das Wort Gottes hören und Gottes heiligen Willen immer und in allem erfüllen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Litanei zum Heiligen Antonius, Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Erbarme Dich, unser Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Antonius von Padua, bitte für uns. Heiliger Antonius, du treuer Diener des Allerhöchsten. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du glühender Verehrer der allerseligsten Jungfrau. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Sohn des heiligen Franziskus. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Ruhm des seraphischen Ordens. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Liebhaber der Armut. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Lilie der Reinheit. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Vorbild des Gehorsams. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Verteidiger des Glaubens. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Leere der Wahrheit. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Verkünder des göttlichen Wortes. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Eifere für das Heil der Seelen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Freund der Armen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Schutz der Schwachen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Trost der Kranken. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Helfer der Notleidenden. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Sehnsucht nach dem Materium. Bitte für uns. Heiliger Antonius, geschmückt mit den Tugenden der Bekenner. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann des Gebetes. Bitte für uns. Heiliger Antonius, groß in der Erfüllung des göttlichen Willens. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du treuer Sohn der Heiligen Kirche. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Klugheit und Liebe. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Demut. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann der Nächstenliebe. Bitte für uns. Heiliger Antonius, der du den Stummen die Sprache gegeben hast. Bitte für uns. Heiliger Antonius, der du die Toten auferweckt hast. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Widerbringer verlorener Sachen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Wundertäter. Bitte für uns. Durch die Verdienste des heiligen Antonius. Erbarme dich unser, oh Herr. Durch seine innige Liebe zum Allerheiligsten Altarsakrament. Erbarme dich unser, oh Herr. Durch seine Mühen und Arbeiten. Erbarme dich unser, oh Herr. Durch sein Verlangen nach der Märtyrer Krone. Erbarme dich unser, oh Herr. Durch seine vollkommene Beobachtung der heiligen Ordensgelübde. Erbarme dich unser, oh Herr. Dass du uns die Fürbitte und den Schutz des heiligen Antonius gewähren wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch die Verdienste des heiligen Antonius tiefe Demut und vollkommene Verzeihung unsere Sünden verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch den Beistand des heiligen Antonius über die Feinde unseres Heiles siegen lassen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen, die den heiligen Antonius in ihren Nötern um seine Fürbitte anrufen, helfen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Erbarme dich unser, oh Herr. Bitte für uns, oh heiliger Antonius. Dass wir würdig werden der Verheißung an Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, oh Herr. Lass uns durch die Verdienste und die Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb. Dich würde ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein, oh mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich würde ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein, oh mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich schließe ich in mein Herz, oh mein liebes Jesulein, dich schließe ich in mein Herz, oh mein liebes Jesulein. Ich schließe ich in mein Herz, oh mein liebes Jesulein. Heiliger Antonius, du Freund Jesu und unsere Fürsprecher im Himmel, wer um deinen Schutz gebeten und bei dir Zuflucht gesucht hat, der hat immer deine Hilfe erfahren. Du lässt den Menschen nicht im Stich, mit diesem Vertrauen komme auch ich zu dir, dem Tröster der Betrübten und dem Helfer in aller Not. Lass mein Gebet nicht unerhört, sondern stehe mir gnädig bei, in dem, was ich dich bitte. Und ich bitte nicht nur für mich selbst, erhöre auch all die Gebete der anderen Menschen, die auf dich ihre Hoffnung setzen. Und stehe bei Gott, unserem gemeinsamen Vater, dem Grund aller Hoffnung für uns ein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.